One pool is a pale shade of green. He has one hand around a glass of gin. Imagine cubes of ice and a very yellow, dandelion yellow lemon slice. Imagine then the roses with creamy white petals in an elderly neighbor's garden. One pool is filled with sapphire-colored water, the owner floating on a rubber raft. It has once been crimson. It is grayish pink after so many summers. Neddy has his hand around a cold gin. Overhead is a sky of beaming blue and hidden black. Circles of a red de Havilland sports aeroplane. He has his hand around a gin and tonic, red and yellow leaves scattered over the grass and water. On the next lawn, the pool furniture is folded, stacked, and covered with a tarpaulin. Imagine then an iridescent slick of suntan oil in the chlorinated public recreation centre pool. One swimming pool without filter. Its waters are opaque gold. One swimming pool reflects the twilight. His one-time mistress has hair the colour of brass. Imagine a rusty doorknob, colouring the hand with stains like bakestone and clay. Imagine a dark lawn beset with chrysanthemums and marigolds. Erinnerst du dich an die Deckerinnerung? Erinnerst du dich an Freuds Deckerinnerungen? Gleichgültige Eindrücke. Kurze Szenen, aber mit allen Details der Sinneswahrnehmung. Und wie halluzinatorisch übertrieben. Dann scheint das alles falsch. All das wird Symptom und Substitut. All das ist Ersetzung. Aber was ist ersetzt? Was ist verdeckt von so viel Sinnlichkeit? Vielleicht die Erinnerung an deinen Niedergang. Die Erinnerung an deinen Reichtum und Ruin. Die Erinnerung an die Geschichte des Kapitalismus. Die Erinnerung an den Kapitalismus und wie er Löcher in die Welt schlägt. Oder die Erinnerung an Gummiflöße im Mittelmeer, an Gummiboote mit Menschenhaufen auf den blassgrünen Wellen des Mittelmeers. Oder unter ihnen, unter den Wellen, auf dem Weg von der Oberfläche zum Grund, den Rücken der Sonne zugewandt. Was wir stattdessen sehen und erinnern mögen, das ist das Verlässliche und das Feste und das Material. Hellgelb, Blau und Rosenfarben und Kunststoff und Glas und Eisenoxid. Und nur aus dem Augenwinkel vielleicht jener Niedergang und jene Nacht. Ganz wie Neddy selbst, der Schwimmer, in John Cheevers Erzählung von 1964, Der Schwimmer, und ebenso in Frank Perrys Technicolor-Melodram von 1968. Einerseits sein wohldefinierter Körper und andererseits Halluzination. Einerseits das Materielle und andererseits das Virtuelle. Sommertag und zugleich Fehlerinnerung.